Hey Leute und herzlich willkommen zurück zum maschinellen Lernen. Wir starten heute mit einem neuen, wahrscheinlich ziemlich großen Thema, nämlich dem Reinforcement Learning. Das ist für alle Gamer unter euch, die irgendwie Bock haben, einen eigenen Bot sozusagen zu programmieren, der zum Beispiel Schach spielen kann oder sowas. Das wird alles mit Reinforcement Learning gemacht. Und ihr wisst, mittlerweile ist sogar Go, glaube ich, geschlagen worden, oder was heißt, ich weiß, dass es so ist. Go ist mittlerweile sogar geschlagen worden mit Reinforcement Learning und neuronalen Netzen. Das Reinforcement Learning wird ganz gerne mal unterschlagen, aber in Wahrheit, ja, ist es tatsächlich auch damit gewesen. Und was ich hier schon mal aufgemalt habe, ist so ein kleines Spielbrett sozusagen. Und wir machen uns ein sehr, sehr einfaches Spiel. Wir haben hier einen blauen Kasten, der gibt uns Belohnung. Das heißt, Reinforcement Learning produziert sozusagen Belohnung. Und diese Belohnung, die wollen wir natürlich haben. Denkt zum Beispiel an eine Maus, so wurde das Reinforcement Learning übrigens erfunden. Denkt an eine Maus, die immer Fressen kriegt, wenn sie an einem Hebel zieht. Die Maus wird diesen Hebel ständig betätigen, weil sie ja dann immer Fressen kriegt. Fressen gleich Belohnung. Das heißt, wir kriegen hier eine Belohnung, wenn wir das blaue Feld kriegen. So, jetzt gibt es aber auch Felder, zum Beispiel 1 als Belohnung, ihr könnt aber auch 100 hinschreiben. Nehmen wir einfach mal 100. Wir wollen fette Belohnung haben. Nicht nur ein bisschen ein kleines Käsestückchen oder sowas, sondern richtig dick Belohnung. Okay, und jetzt gibt es auch noch andere Felder, wie zum Beispiel das hier. Und dieses Feld gibt uns negative Belohnung, nämlich minus 100 Belohnung. Zum Beispiel war das also bei der Maus wieder jetzt angekommen. Die Maus hat an diesem Hebel gezogen, aber das Licht, das zusätzlich noch angebracht wurde in dem zweiten Versuch, da gab es dann noch ein Licht. Wenn das Licht geleuchtet hat und die Maus hat an dem Hebel gezogen, dann hat sie das Futter bekommen, sprich sie hat 100 Belohnung gekriegt, ein richtig dickes Stück Käse. Und wenn das Licht nicht an war und sie hat an dem Hebel gezogen, dann hat sie einen Stromschlag gekriegt. Damals waren Tierschützer noch nicht so aktiv. Und dieser Stromschlag ist natürlich eine Negativbelohnung. Eine Maus will nicht unbedingt einen Stromschlag kriegen. Und das heißt, die Maus hat früher oder später gelernt, okay, Licht an, ich ziehe an dem Hebel, ich krieg Fressen. Licht aus, ich ziehe an dem Hebel, ich krieg Stromschlag, das ist nicht cool. Und wir wollen jetzt unserem Programm oder unseren Algorithmen das Ganze auch beibringen. Nachher, der Startzustand soll egal sein. Und wir wollen uns dieses Beispiel hier einfach mal öfters vor Augen halten. Jetzt, ich glaube, ich mache das sogar ein bisschen kleiner. Das könnte sogar ein bisschen zu groß geworden sein hier. So, ein bisschen kleineres Spielfeld, damit es nicht ganz so schwer wird. Denkt zum Beispiel an Pac-Man. Pac-Man ist auch ein Spiel, das kann man relativ gut so modellieren. Minus Reward ist halt, wenn er auf einen Geist trifft, dann wird er ja gefressen bzw. stirbt dabei. Und Plus Reward ist, wenn er ein Fressen frisst. Ja, halt einen von diesen komischen Kreisen zum Beispiel. Oder an Snake oder sowas. Diese ganzen 2D-Spiele kann man super damit modellieren. Bei 3D wird es dann etwas komplizierter, arg komplizierter, um genau zu sein. Aber es ist immer noch machbar. Okay, wir wollen uns aber ein einfaches Beispiel anschauen und dann mal daran, ja, sehen, wie man das machen kann. Jetzt ganz kurz, was ist denn überhaupt unser Ziel? Was wollen wir denn machen? Also das hier sind auch Endzustände gleichzeitig. Und was wollen wir denn jetzt erreichen? Wir wollen, dass wir einen maximalen Reward bekommen. Das heißt, eine maximale Belohnung bekommen, indem wir zu dem Zustand gehen, der uns die meiste Belohnung gibt. Das heißt, wir wollen zu diesem Zustand hier kommen. Okay? So funktioniert es im Prinzip. Die einzelnen Kästchen hier sind Zustände. Das ist auch ein Zustand, sogar ein Endzustand. Das ist unser Startzustand zum Beispiel, kann aber auch hier sein. Das alles sind Zustände. Also jeder einzelne Kasten ist ein Zustand. Und ich schreibe jetzt tatsächlich schon ein bisschen was auf, hier an der Seite, was wir alles zur Verfügung haben. Wenn ich denn mal tippen darf, bitte. Okay, wir haben Zustände. Die werden wieder mal in eine Menge S gepackt. Normalerweise schreibt man dafür immer irgendwie S oder Q oder sowas. Aber in unserem Fall schreiben wir jetzt einfach S für State. Und wir haben Zeit jetzt dieses Mal mit inbegriffen. Das hatten wir bisher fast nie. Aber es ist ziemlich wichtig, dass wir das mit der Zeit machen. Denn wie gesagt, das Licht hat zur einen Zeit mal gebrannt und zur anderen Zeit mal nicht. Das heißt, es ist wichtig, ob wir jetzt sehen, dass das Licht brennt oder ob es nicht brennt. Das heißt, die Zustände ändern sich über die Zeit. Okay, und dann haben wir noch Aktionen. Die kürzt man auch oftmals mit A ab oder packt sie in eine Menge A. Und diese Aktionen sind sozusagen unsere Actions auf Englisch, deswegen A. Und diese Aktionen, die führen uns in einen anderen Zustand und vergrößern die Zeit um 1. Das heißt, wenn wir eine Aktion, also wir sind jetzt mal hier in diesem unteren Zustand hier, ich färbe den gerade mal kurz ein, andere Farbe, grün. Ja, nicht alles. So,
wir sind jetzt in diesem Zustand hier, dann halt blau, machen wir dich jetzt grün. Okay, und eine Aktion wäre jetzt zum Beispiel, okay, wir gehen in einen anderen Zustand. Also sagen wir mal, seit wann dreht es denn das so rum? Okay, wir gehen also von diesem gelb-grünen Zustand in unseren anderen Zustand nebendran, in den links davon. Das wäre eine Aktion. Wir haben aber noch eine weitere Aktion. Wir können nämlich auch nach oben gehen. Das heißt, wir haben mehrere mögliche Aktionen und suchen uns logischerweise immer die beste Aktion raus. Wenn wir uns jetzt mal den Zustand hier angucken, wie kriegen wir hier den maximalen Reward? Wir haben 3 mögliche Aktionen. Wir können nicht nach links laufen. Okay, wir können nach rechts laufen. Wir können nach rechts laufen. Das wäre dann in etwa stehen bleiben. Können wir machen. Dann haben wir 4 mögliche Aktionen sogar. Wir können nach oben laufen. Das gibt uns allerdings einen ziemlich großen negativen Reward. Und diese weißen Felder geben uns aktuell einfach keinen Reward, also keine Belohnung. Das bedeutet, wir haben 0. 0 ist größer als 100, also wollen wir hier oben schon mal nicht hin. Nach rechts können wir machen. Nach links können wir auch machen. Und nach unten können wir auch machen. So, und jetzt haben wir ein Problem. Wir können jetzt einfach hier runterlaufen und von hier unten können wir wieder hochlaufen zum Beispiel und dann wieder runterlaufen, wieder hochlaufen, wieder runterlaufen und das ist doof. Dann kommen wir niemals zu unserem Ziel, nämlich zu diesen 100 Reward hier. Dann bleiben wir ja immer bei diesen 0. Und das ist ein großes Problem. Dafür gibt es dann diese verschiedenen Lernalgorithmen. Also sprich, unser Ziel ist es, wir wollen, nicht die 100 verschieben, wir wollen uns verschieben, unseren gelb-grünen Button, nämlich erst auf dieses Feld, das wäre eine Aktion, dann hierher, das wäre die nächste Aktion, dann hier rüber, nächste Aktion, noch eine Aktion, dann sind wir hier, noch eine Aktion und dann sind wir hier. Das heißt, Zeit ändert sich auch bei jeder Aktion um 1, also zur Zeit t sind wir hier, zur Zeit t plus 1, also zum Beispiel nach 5 Sekunden oder sowas später sind wir hier, in diesem Zustand, nochmal 5 Sekunden später, nochmal 5 Sekunden später, nochmal und nochmal. Und hier bekommen wir dann Fettbelohnung. Und wie das funktioniert, das werden wir jetzt eben in diesen folgenden Videos uns angucken. Euer Problem ist dann wahrscheinlich meist ähnlich, wenn ihr irgendwie was mit Spielen oder sowas machen wollt. Also das ist irgendwie immer dafür gedacht. Aber man kann es natürlich auch für ganz viele andere Sachen anwenden, nämlich immer, wenn man so eine zeitliche Dimension hat, macht Reinforcement Learning irgendwo Sinn. Gut, das war's als kleine Einleitung. Ich hoffe, ihr habt verstanden, was wir machen wollen, was unser Ziel ist. Und ja, wir werden uns das jetzt in den folgenden Videos angucken. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir hören uns. Bis dann. Ciao.